Die Dichterin im Drache an drei Gottheiten und der Stadt. Hier hocke ich vor dem Altar meiner Passion, entfache, scheitere, feile, Fahrradreifen und was sonst noch brennbar ist in der Stadt. Verfluche den Gott der Vergeblichkeit, erhebe die Faust, fauche, fackele nicht lange, ich fackele die Stadt ab, mein Leben, meine Liebe zu dir. Wie kann so etwas Mächtiges umsonst sein? Ich werde alle vergeblich Liebenden rächen, mich an der Rache berauschen, Blut, Blattern, Beulenpest sind nicht so schade für den Gott des verpassten Augen. Der Linien einander nähert in einem hübschen Winkel, dann launisch entscheidet, ach, doch lieber Parallelen, ich hasse die eutlidische Jungen. Ich hasse den Gott der Parallelen mit seinem Unendlichkeitsraum. Er ist der Rauch, Funken, Zungen. Auf meiner Anhöhe richte ich mich auf, strecke die Arme empor, triumphiere. Die Stadt steht in Flammen. Die Stadt steht in Flammen. Untertitelung des ZDF, 2020